Ich begrüße Sie herzlich zu unserer Tipps- und Tricks-Reihe, natürlich mit meiner Kollegin Silke Hitzges. Hallo Manfred, hallo liebe Zuschauer. Und wie immer die Frage, welches Thema bringst du uns heute mit? Heute geht es um den Bestellvorschlag, und zwar um nützliche Funktionalitäten im Bestellvorschlag selbst. Und zwar, wie man aus einer Bestellvorschlagszeile eine Serienanfrage erstellen kann, aber auch, wie ich aus einer Position oder wie ich eine Position selbst in einen Bestellvorschlag überführen kann, in einen anderen Bestellvorschlag, versteht sich. Das heißt, der Bestellvorschlag ist schon aufgebaut. Wir Genau. greifen auf einen bestehenden Bestellvorschlag zu. Korrekt. Und dann zeigst du uns die Dinge, die du gerade angekündigt hast. Genau, so sieht's aus. Okay, schreiten wir zur Tat. So, jetzt geht es um das Thema Serienanfragen aus einem Bestellvorschlag erstellen zu können. Ich befinde mich jetzt im Rollencenter des Einkaufs und gehe einfach mal direkt in den Bestellvorschlag. So, hier in dem Fenster siehst du jetzt alle Artikel, die aus einem Sammeltopf heraus bestellt werden sollen. Gehe ich mal hier runter, zum Beispiel hier in diese Position, das wäre jetzt ein Bohrhammer, den ich für einen Auftrag komplett bestellen muss. Dann kann ich jetzt diese Zeile markieren, wie auch schon hier passiert durch den Haken, und kann dann über das Menüband Aktionen Serienanfragen nur für diese Position erstellen. Dazu klicke ich einfach mal auf diese Funktion. Damit öffnet sich ein neues Fenster, und zwar die Serienanfrage. Und ist das eigentlich die gleiche, die man bei einem Verkaufsangebot vorher auch schon öffnen konnte? Ganz genau, das ist dieselbe Funktion, Perfekt. nur im Einkauf natürlich. Dann kann ich eine Anfragegruppe auswählen, zum Beispiel jetzt Werkzeuglieferanten. Und dann werden mir hier unten in diesem Bereich Kreditoren die möglichen Werkzeuglieferanten eingefügt. Ich kann das natürlich auch manuell tun. Und jetzt kann ich für diese 3 Kreditoren die Anfragen erstellen. Es wird also jetzt über einen Batchlauf, werden im Hintergrund die Anfragen erstellt und die Anfragenummern werden hier im unteren Bereich hinterlegt. Jetzt kann ich natürlich darin verzweigen. Öffnet sich die erste Anfrage, dann könnte ich einen Preis hinterlegen, zum Beispiel 250 €, schließe das Ganze, mache das auch für die zweite Anfrage, nehmen wir mal 270 € und für die dritte Anfrage. So, und jetzt können wir hier über den Preisvergleich im unteren Bereich aktualisieren. So, und jetzt sieht man natürlich, dass der Erhard zwar am günstigsten ist, aber da natürlich auch keine Frachtkosten mit drin sind. Genau, und alle Artikel, die man noch sozusagen bei der Antwort des Lieferanten dazu bekommen hat, wie du musst doch zusätzlich Fracht berechnen oder einen Wartungsvertrag oder was weiß ich auch immer, die kann man einfach mit dazu schreiben, vorausgesetzt der Artikel ist angelegt und der wird im Preisvergleich mit berücksichtigt. Ganz genau. Und jetzt könnte ich hingehen und sagen, welcher Kreditor denn zugewiesen wird. Das wäre in diesem Falle der Erhard. Schließe das Ganze und dann wird mir die Kreditornummer auch direkt mit in diese Position übertragen. Perfekt. So, und jetzt zeige ich dir noch eine andere spannende Funktion. Und zwar habe ich dafür mal eine andere Zeile im Bestellvorschlag markiert, nämlich die Zeile mit dem Blind-Nieden-Muttern-Sortiment. Und zwar kann ich jetzt hingehen und diese Zeile in einen anderen Bestellvorschlag verschieben. Was meinst du, warum wäre das vielleicht sinnvoll, das so zu tun? Ich könnte mir denken, dass es einen Kollegen gibt, der speziell diese Artikel bestellt und der sich Gedanken über den Preis machen soll, oder es gibt einen besonderen Bestellvorschlag für besondere Artikel, DIN-Artikel oder andere Artikel, sowas zum Beispiel. Ganz genau. Also es wäre für einen spezifischen Benutzer denkbar oder vielleicht für ein Team oder vielleicht bestellt ja einer nur DIN-Teile oder nur spezielle andere Artikel. Dann kann ich über das Menüband Aktionen, Gruppe Weitere, die Funktion aufrufen, Zeilen in Buchblatt verschieben. Kann mir dann einen Namen auswählen, wie hier jetzt zum Beispiel das Buchblatt der DIN-Teile, wähle das aus und dann wird diese Zeile dorthin verschoben. Ah ja. Das ist sehr praktisch, oder? Das finde ich gut. Damit kann man auch mal loswerden, habe ich das richtig verstanden? Ja, so sieht's aus. Damit sind wir am Ende der Tipps und Tricks Folge. Schön, dass du da warst, Silke, uns wieder besucht hast. Gerne. Ich hoffe, ich konnte ein bisschen was Neues zeigen und ich wünsche viel Spaß damit.
Denken Sie daran, jede Tipps und Tricks Folge finden Sie auch in unserem YouTube-Kanal. Die Adresse wird gerade unten eingeblendet. Und ich hoffe, Sie beehren uns das nächste Mal wieder. Tschüss, bis dahin. Tschüss.